Mit dem Adi Totoro in Zermatt auf die Skipiste streamen und wir haben Skirennen gegeneinander gemacht, wie richtige Influencer TikToks dreht, Bratwurst mit Zibbelensauce beim weltweit geilsten Panorama gegessen und meine krasse Höhenangst auf die Probe gestellt. Hallo und herzlich willkommen vom Matterhorn. Ich bin da mit dem Matti und heute gibt es einen kleinen Skifahr-Stream. Ja, Chat, wir werden heute so ein bisschen eine Mischung aus Schweizerdeutsch und Hochdeutsch haben, weil Maelo, der Wichser, ist umgestellt wieder auf Schweizerdeutsch, der hat die Schweizer Community. Wir haben es vor dem Stream schon gesagt, Maelo sieht wieder 1:1 aus wie Hugo. Es ist unglaublich. Nee, Bro, du schaffst es jedes Mal. Hose 1:1 Hugo, Jacke kann Hugo haben. Dieses Ding hat Hugo, Handschuhe hat Hugo. Es ist wirklich unglaublich. Das halt ist wie Hugo. nicht, Bro, das ist nicht wie Hugo. Wir müssen diesen Moment genießen und auch einfach, finde ich, die Stimmung einatmen, die so ein Moment hergibt, Chat. Wir sind in den Bergen. Das ist mein Lieblingssong. Illegaler, fick mich, bitte richtig. Das war's. Bro, das war tough. Okay, ich gebe mal einen. Das Ich war geb mal einen. cold. Geh rein, Baby. Bro, das war gar nichts. Ich habe mich beim Rennen gefühlt wie so ein Transformer, Digga, der so, checkst du so, Tschüss. Ist das einfach? Geht Hat das? Nicht geklappt. Kann ich das auch? 3, 2, 1. 2, 1. Ne, ich bin untalentiert. Ja, du bist- Also an alle Deutschen, ab und zu werde ich ein bisschen Schweizerdeutsch reden. Aber ich glaube, das ist kein Problem für euch. Bro, Ihr könnt no das joke, denken. heute darf man auch Schweizerdeutsch reden, Digga. Bro, wir sind beim Matterhorn, Zermatt. Ja, Chat, ab und zu gibt's ein bisschen Schweizerdeutsch Gejappe von mir. Ich fahre gut Ski. Oder sehe ich nicht aus wie einer, der gut Ski fährt? Hast du Bock, zu uns nachher filmen bei einem TikTok? Ja, wieso nicht? Okay, geil. Wake up in Wo the muss ich hier? Genau, hinter dran war geil am Anfang. Kannst du auf Rabezelle von 11-0. 2, 1, 0. Fuck, nochmal. Digga. And I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah. I said, hey, what's going on? Da ist, Ja, da ist es, oder, Chat? Oh, das ist geil, das Oh, sieht Chat. Geil aus, ja. Digga! Wie Digga, krass. Das sieht geil aus. Ja, es sind in meinen Chat Digga, jetzt. Das ist echt. Ja, Boah, ist geil, Digga. Ist geil. Wir gucken uns mal Maelo an, gute Kamerafahrt. Boah, schau mal hier. Oh mein Gott, Bro. Digga, es sieht so krass aus. Chat, einfach das Matterhorn. Yeah! Skifahren! Gut, Maelo! Bro! Bro, wir sind so dumm, wieso haben wir nicht hier TikTok gedreht? Aber einmal einfach nur diesen Anblick genießen. Gänsehaut. Bro, alle einmal bitte Cinema im Chat. Ich brauch mal die Wirklich, Cinemas. Digga, ich will mal ein bisschen Gänsehaut. Schon wieder TikTok, schon wieder. Illegaler, fick mich, bitte richtig. American Pie. Clip das, ich will mir den Clip später Bro, angucken. Gänsehaut. No joke, no jokes, geil. Bruder, wir sind die Touristen heute hier. Oh, Probleme, Probleme. Erster Trick von 2025. Oh! Es ist die erste Fahrt im richtigen Matterhorn Express. Kommt rein, wir testen's. We are live on Twitch, live streaming. I don't care. This is cute. What? It's a fucking public transport. You don't care? Alright. Public transport. It's not a film studio. What? What? I said this is public transport. Yeah. It's not a film studio. That's true. That's true, yes. That's why we said we are filming, so you can So go you in know, another. If you don't like it. But where are you from? I like it. Where are Ah, you okay. from? Zermatt. Oh, you live in Zermatt? But you're from the USA? No, England? Originally? Ah, okay. Ah, okay. Have you been up there? Yeah, I'm a mountain guide here in. You were up on the Matterhorn. I'm a ski instructor here. Ah, crazy. How many times were you on the Matterhorn? I've climbed it five times. Five. Wow, what? Ah, you were on the summit. Yeah, that's what it means to climb it. Over 500 people have died on it, and the majority that die is because they go up without a guide. They don't really know what they're doing. They're not prepared. And when you get up to about 4,000 meters, the altitude is a lot thinner. But how is the feeling when you're up there? Ah, incredible. Yeah. How long? Are you up there? Like 5 minutes or No, you're up a bit longer, 'cause it looks like a point, but it's flat a it's little quite bit. It's a It's quite- ridge. You walk along the ridge, you see. Have a nice day. Have a nice day. Bye bye. Allez. Okay. Sind wir ready oder was? Hopp, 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 hopp. Holy shit! Oh shit! Oh mein Gott! Ich hab den letzten so verkackt. Du warst schnell, Bro. Ich hab den letzten so verkackt, Digga. Ey, ich sag, wenn du den letzten perfekt genommen hättest, ich hätte dich nicht einholen können. Ich sag, deine Karten sind besser und alles. Ja, das war gut. Oh, es hat nicht gestoppt, ne? 26,18 ist offizielle Zeit. Okay. Matterhornblick genießen ist wichtig. Dann hier drüber. Links ausholen. Runterfahren. Und jetzt links schön an die Kante ran. Und jetzt rechts runter reinstechen. Damit man die Ideallinie hat. Ich habe mich gerade gefühlt wie Fernsehfahrt. Oh, meine Fresse, Digga! Holy shit! War mein Fehler, war mein Fehler. Okay, wir gehen rein. Alle, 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 alle! Ich habe keine Kanten. Oh, Digga! Adi gut! Oh, Adi schnell, Diggi! Adi schnell! Adi ist schnell und... Das ist die Firma, Diggi! Ich glaube, ich war langsamer, Bro. Was? Nein, muss schneller gewesen Ich sein. war oben so langsam. 26,18 versus 26,12. Nee, Real Talk jetzt, Flo. Du warst Boah. oben besser und ich habe unten besser ausgeholt. Ja. Es macht aber so, ich hätte jetzt Bock, 10-mal noch hier runter zu fahren. Und in die Sub 25 zu machen oder so. Zeig einmal kurz mit Weitwinkel, einfach, dass die Leute checken. Aber ich sag, es ist nicht so deep. Das war mir im Fest. Aber es war ein sehr geiles Rennen. Nächstes Mal fahre ich als zweites, okay? Ey, Chat, ich sag euch, wir werden, wahrscheinlich nicht 2026, aber es ist in Planung mit Red Bull 2027. Ein Bitte Rennen, mach ich will das. so genau so diese Schwierigkeit. Bitte mach das, Das ja. ist dreimal so lang, zwei Läufe, 30 Creator, wie ein Skirennen produziert. Aber so Riesenslalom-mäßig oder Super-G-mäßig? Riesenslalom-mäßig. Aber ich glaube, das ist geil, weil du kannst zwei Läufe machen. Es sieht geil aus, aber trotzdem, du kannst ja trotzdem so einen kleinen Sprung irgendwo mal so einbauen oder so. What's going on? Hello, do you speak English, French? Deutsch auch. Ah, könnt ihr schnell schauen, dass es nicht geklaut wird? Ja, fix. Tamam, super, merci vielmals. Ola Kala. Ja, ey, genau das wollte ich. Genau die Wurst. Also nicht deine, nicht deine. Dir wohl! Oh mein Gott, Digga, Bro. Er kann zweimal Brotwurst mit Zwiebelsoße. Boah. Das ist geil, das Da ist musst du geil. durch jetzt, Bro. Red Bull Zero nehmen. Zack. Ein Zero. 8 chillige Franken für, warte mal, diese Dose Red Bull. Jeder Schluck 50 Cent. Wie ist die Wurst, würdest du sagen? 1 bis 10, die Wurst? Insane geile Wurst. Boah. Aber ich sag, bei mir herrscht ein kleines Soßenproblem. Das ist schon alles weggeatmet. Aber ich hab bei dir auch mehr Soße drauf gemacht. Willst du bissen? Nee, Bro. Ja, okay, mach. No hesitation, Bro. Ich sag, eine Bratwurst kann man bei mir gut und gerne so ein bisschen überbraten. Kann auch so ein bisschen schwarz sein außen. Aber viel lieber so eine, als eine, die zu wenig ist. Ja. Oder? Bratwurst lieber ein bisschen zu sehr gebraten als zu wenig. Das sehe ich komplett ein. Das ist ein geiler Take. Ja. Meinst du das jetzt ernst oder nicht? Ja, komplett ernst. 100%. Doch, wirklich jetzt. Wirklich? Nein, ehrlich jetzt. Also okay, check. Ich würde eher meine Pisse trinken, als eine Stange im Bus abzulecken. Ich würde 100% die Stange ablecken. Nee, ich nicht. Ich weiß nicht, wieso. Mich stört das nicht so krass. Der Plan ist jetzt, wir fahren dort hoch. Das hier, das ist das große Matterhorn. Warte. Ja, das ist das große Matterhorn. Und das da drüben ist das kleine Matterhorn, weil das endlich aussieht. Und dort oben ist die höchste Baustelle Europas und wir fahren jetzt mit dieser geilen Gondelbahn hoch. Mit der hier. Ja, weil Maelo und ich sind große Gondelbahn-Fans privat. Ich habe aber Höhenangst. Ich hab Angst. Ja, die ist nicht so hoch. Here on holiday? Yeah, just for the ski testing for 3 days. Ah, Ski Testing gerade. Höhenangst jetzt. He's scared of heights a little bit. Yeah. I'm scared of heights, yeah. So here. But he's scared of heights because even he is not that big. He's like 150, so he's scared of heights. That explains. Ah, Jetzt sieht man so langsam die andere Seite vom Matterhorn. Just go up a little bit more, more, more. To develop your back strength, shoulders, just to That's crazy here. Take a picture. You don't want to fall into that. Es war am Anfang war okay, aber jetzt ganz schlimm. Also Real Talk, Nicht. Guck nicht hoch, mach's nicht. Wir sind wirklich gerade hoch. Oh, es geht. Es ist Katastrophe. Aber darf ich drüber reden, wie krass? Also, Red, also red. Real Talk, Red. Chat. Wir sind mitten in einem Hang drin. Ich würde sagen, so 300 Meter über dem Boden, über einem Gletscher. Okay, das hättest du jetzt nicht sagen müssen. Das war jetzt wirklich überhaupt nicht hilfreich. Das ist eine Katastrophe. Nee, wir sind da, wir sind da. Wir fahren jetzt rein. Du hast es geschafft, Wo geht Bro. das so schnell? Chill mal. Wow! That was crazy. Ich muss raus hier. Ja. Yeah, it was a pleasure to meet you. Schaut jetzt mal, wenn die nächste Gondel reinkommt, wie die hier so swirpelt. Das ist geil. Ich muss ultra pissen. Bruder, meine Hände Minus sind zu 10 kalt. Grad, minus 10 Grad heißt's. Es ist so kalt, Digga. Ich frage mich gerade, ist das das Höchste, wo ich jemals war? Bin mir nicht sicher, aber es ist Das ist arschkalt, schon Digga. sehr, ja, also hier Minus oben, Bro. 10 Grad. Bruder. Hier oben übernachten. Katastrophe. Digga, meine Hier wird Finger. man sterben. Aber das hier ist alles Gletscher, Chat. Das ist Hier Gletscher, unten oder? drunter? Das ist alles Gletscher hier, ne? Ich glaube ja, weil du hast dort unten so das Eis überall. Damn. Bruder, Bruder. Wir haben Stream Sniper, ja. Bro, verfolgt uns seit 1,5 Stunden. Oh, das. Oh, Ich weiß nicht, oh. ob er auf 3800 Meter gehört. Das auf 3800 ist nicht so gut. Oh, schau mal, das ist eine Schere. Oh. Das war die Schere, die oh, ist am Boden. Das ist die Firma, Diggi. Ah, gut. Oh, gut. So werden wir gescammt. Das ist die Rückseite vom Matterhorn. Es sieht auch schön aus. Ist das tough? Holy shit, Chat. Holy guacamole. Milo wurde entführt vom Stream Sniper. Wo ist der Er ist noch da, ist noch da. Ist er noch da? Wir fahren einfach weiter. Nee, lass Nix einfach ignorieren. weiterfahren, Wir Bro. ignorieren ein Interview mit ihm. Nein. Ich Fahren weiß jetzt nicht, was einfach. sagen. Scheiß drauf. Weil einfach wir fahren. haben den halt vorhin schon mal gesehen. Also es ist ja, er meint es nicht böse, aber ja, es ist ein bisschen komisch. Holy shit, Digga! Mein Gesicht ist eingefroren. Ah, guck mal, dort hinten ist auch ein Gletscher. Siehst du den? Dort. Da sieht man den Gletscher, ja. Das ist crazy. Okay, Chat. Die Piste ist leer, Chat. Die Piste ist leer. Hier, sieht geil aus, Digga. Oh, Digga. Holy shit. Ey, jetzt wird's kalt, jetzt kommt der Schatten rein. Ultra. Bro, ich liebe dieses Panorama. Wir haben das schönste Panorama von dem Skistream ever. Schau mal das an. Digga, das ist insane. Holy shit. Das war er, oder? Ja. Das ist er, oder? Also mir auch irgendwie ein bisschen leid getan, aber ey, schöne Grüße, wenn du nachguckst, Bro. Es ist nicht so deep, wenn du nachschaust, aber red wenigstens mit uns. Wenigstens das. Das wäre geil. Ja. Ich sehe nichts. Oh mein Gott. Boden! Ja, man sieht den Boden nicht, ne? Nee. Jalla! Nur 71? Jetzt nochmal full. Geh nochmal full rein. Komm. Ich schwör, ich spüre mein Gesicht nicht mehr. Ich spür nichts mehr. Minus 10 Grad, Diggi. Er ist noch da. Wo ist er? Er ist hier. Ich glaube, ich kann Wörter nicht mehr so gut artikulieren. Ich kann nicht Bro. mehr reden. Nee, es ist zu kalt. Holy shit. Komm, nein! Ich geh nicht. Nein! Nein! Habe ich zu wenig breit gemacht? Nein, ich war so am Kleben am Boden, weil mein Rücken war am Boden, es klebt. Ein letztes Mal! Geil. Ultra, ultra geil, Chat. Digga, ultra Geil. geiler Stream, Diggi. Ja, Mann. So Spaß gemacht. Ey, war es okay, wenn wir zu zweit gegangen sind? Wir waren das Stream chillig fand und so. Aber nicht böse gemeint. Passt. Ja. Easy. Alles gut. Ey, ich wünsche auch einen schönen Abend, Digga. Tschö, tschö. Adios, ciao. Mir leid jetzt Ciao. auch. Tschö, tschö. Ja, irgendwie auch, ja. Aber ja, vielen Dank. Lasst alle Liebe da im Chat von mir aus. Tschüss. Auch mit dir hat ultra viel Spaß gemacht. Ja, stimmt, Digga, sorry. Bro, so ein Fest. gemacht, so ein Fest, wirklich Digi. Von uns zwei Top 3 Streams. Ja. Wenn man alle nimmt, die wir gemacht Denke haben. ich auch, fand. Ja.